Guck mal, da spielen die Bayern immer. Ja, können wir ja samstags mal hingehen. Jetzt sag nicht, dass du auf Bayern stehst. Klar. Das darf doch nicht wahr sein, ich kutsche hier einen Bayern-Fan durch die Gegend. Die Bayern sind der letzte Schrott. Die mach ich platt, die Bayern-Schweine, wo ich sie finde. Siehste, er versteht mich so was vom Fußball. So, Männer, ich muss los. Wo fährst du jetzt hin? Erst mal tanken, dann Italien. Dann gute Fahrt, nochmal danke.